An eine Erolsharfe Angelehnt an die Efeuwand dieser alten Terrasse, Du, eine luftgeborene Muse, geheimnisvolles Seitenspiel, Fang an, fange wieder an, deine melodische Klage. Ihr kommet, Winde fern herüber, ach, von des Knaben, Der mir so lieb war, frisch grünendem Hügel, Und Frühlingsblüten unterwegesstreifend, Übersättigt mit Wohlgerüchen, wie süß bedrängt ihr dies Herz, Und säuselt her in die Seiten, angezogen von wohllautender Wehmut, Wachsend im Zug meiner Sehnsucht und hinsterbend wieder. Aber auf einmal, wie der Wind heftiger herstößt, Ein holder Schrei der Harfe, wiederholt mir zu süßem Erschrecken Meiner Seele plötzliche Regung, und hier, die volle Rose streut, Geschüttelt all ihre Blätter vor meine Füße. Absolut. Untertitelung des ZDF, 2020